Ich gehe heute nicht zur Schule, weil ich Kopfschmerzen habe. Die Katze miaut, weil sie hungrig ist. Erika bacht einen Kuchen, weil ihre Mutter Geburtstag hat. Bäume und Pflanzen sterben, weil es kein Wasser gibt. Ich lerne Deutsch, weil ich in Deutschland arbeite möchte. Mein Mutter trinkt saft, weil sie keine Milch mag. Ich esse kein Hühwenschen, weil ich vegetarier bin. Ich habe Yoga gemacht, weil es der Yoga tag ist. Weil is a German conjunction that can be translated to English as because or sin. It is used to indicate a cause and effect relationship between clauses. Syntense construction, main clause plus while plus subordinate clause. Ich spreche Deutsch, ich lebe in Deutschland. Ich spreche Deutsch, weil ich in Deutschland lebe. Ich schätze Deutsch, ich mache die ganze Zeit für国ched Marken. Du bist großartig, ich schätze Deutsch, ich gehe weiter. Make precht flesh. Ich gehe relationship, es ist ein bisschen aufgesøtakt.